Die cleanste Erklärung ist, ihr geht auf den, ihr macht ausreichend Discord und ihr klickt auf den zweiten Link, auf den erster Space Discord. Ihr geht in diesen, äh, was wir bauen Channel, ladet euch hier die Schematic runter. Wenn ihr diese Schematic Mod noch nicht habt, dann müsst ihr auf den Bassig AG Place Discord, äh, auf den Bassig AG Discord und in den Place Input Channel ist ein Tutorial, wie man sich die Mod installiert. Und dann, wenn ihr die installiert habt, einfach das hier reinziehen. Und dann müsst ihr da, wo man, wo die Mod sein soll, äh, wo das Bild sein soll, bei, ähm, Schematic, bei Configure. Einfach hier das einstellen, mit den Koordinaten. Und dann müsst ihr einfach nur hier hinkommen, mit eurer Maustaste und klick. Und klick. Ja, schon mal falsch gemacht, Schere. Jo. Checkt ihr das alle? OMG, cool. What? What the fuck is that? I'm stuck in the fucking lava. I can't move. Hahaha. Diesen Link, den ich reingeschickt habe, zack. Warte, dann geht ihr auf diese Internetseite. Ob, dann drückt ihr hier rauf, auf Download. Dann öffnet ihr euer Minecraft. Dann, hier, dann geht ihr auf Skins. Dann geht ihr hier auf neuer Skin. Und dann drückt ihr auf sich suchen und wählt die Datei aus, ihr runtergeladen habt. Und dann, ähm, habt ihr den Skin und müsst ihr nur noch Speicher und Benutzen drücken. So einfach, äh, ist das. Was, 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 was will Kevin von mir? Mario wurde noch nicht vorgelesen. Mario Sub wurde nicht vorgelesen. Digga, was bist du denn hier? Die Sub-Polizei oder was? Wir sind hier gerade in einem ganz, ganz wichtigen Snapshot. 24 W, 13 A, exklusiv, more, mein Bester. Ich habe ja auch ein bisschen zu ackern. Und Subs können auch innerhalb von noch ein paar Minuten vorgelesen werden. Hä? Chris, danke mit 30 Monat. Fly, fly. Danke dir für dein 24 Monat. Shadow, danke dir auch. Nice, dude. Finally. Nice, man. Nice. If I put the Top the Fourth Wall movie on, they'd probably be like, Huh? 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 I fucking love Doug Walker. He's awesome. I love Doug Walker. I came from the center of the Diamond Throne. Yeah, yeah, yeah. And eventually I learned that I was like sitting on Grian's face the whole time. Like he had all his like Grian heads under there that he was storing. It was really weird. Don't ask. You heard that too, didn't you, Ethan? I did, yeah. No, there was all these like... No, no, he literally had his like heads, like his faces were all under there. Like it was, it was like, I don't know. Less descriptive, please. He just stomped. We don't need the full on description here. You're not making it any better talking about it. I broke open the throne and that's where he was storing all this stuff under there. And I'm like, what the heck? I don't know what's weird about it. He's just was storing his face under there. I don't know, they gave it to me. It's a cool sword. This guy's kind of taking me out of my... I'm trying to like make sure... Sorry, sorry, sorry. Let's step away. Hey, come this way. Yeah. Our father who art in heaven, hallowed be thy name. The king of God will be done on earth as is in heaven. Give us his daily bread. Lark! Oh my God. Lark just got on. Lark had that sword. Josh pushed Lark into lava and he lost it. Holy shit! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Watch my sword! What the hell! Ah! What the fuck? What did I do? What the fuck? Ah! Ah! Honey, I had the worst dream! What the... I can't do anything. What the... Was denn? Habt ihr schon nie so lachen hören. Was denn? Alles cool? Hast du dich verschluckt? Nein, nein! Nein, Basti! Ey, bitte. Nicht atmen. Geh nicht down. Let's hier, bitte. Mann. Was ist denn? Was ist denn? Ja, da kommt doch so ein süßer Hund hin. Was? War ein Spaß. War ein Spaß. Ich schwöre, war ein Spaß. Aber das ist Königs Ansage. Was war ein König? Das war ein Königs... War ein... Ich schwöre, war ein Spaß. Ey, ich schwöre. Ey, ich war... Ah, das war's. Du bist bereit für die verbotene BastiGiG-Fascam? Yo, yo, Leute. Heute neue Minecraft-Challenge. Ähm, heute. Mein Name ist BastiGiG. Heute spielt mein Minecraft mit meinen Füßen durch. Yo, haben sich einige in die Kommentare gewünscht? Äh... Ja, lasst auf und like, wenn es euch gefallen hat. Just waiting for him to come suck you up. Yeah. Up. Up. Up is the word. I used. Thank you, B-Deps. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, God. Ja, ich war crazy gut. Ich bin Lightning McQueen, habe ich doch gesagt. Okay, Brito, das schockt. Mann, du laber... Nein, ich bin gerade verarscht. Oh, mein Gott, nein. Ich bin in die Falle ger... Ich bin in die Treten scheiße. Okay, ja, nee. Was meinst du jetzt? Ja, okay. Nee, das ist gut. Naja, ich wurde... Bist du in Realtalk gerade von Airflakes runtergegangen? Bist du in Skywars gegangen und mir deine Kade... Oh, you meant like no Kama-Klads. Hennermann. Bist du in... ...I'll get out of this way. Bist du in... Nice, dude. Finally. Nice, man. What the fuck is... Dear Scar, how's the animal handling? Going, I need some animals. Oh, no. I thought you said to Nathan. Shut up. No, not clear. I didn't hear anything. You didn't hear anything. What is... What the fuck is going on? What the fuck is going on? We're not going on, Marcel. We're going on. We're going on. Black on white. Black on white. Look at where the boy is. Look at where the boy is. Where the boy is. Ah, ah. Ah, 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 ah. Na, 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 na. Falsche, äh, falsche, falsche Attention Chat. Falsche Attention. Bop, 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 bop. Bop, bop, bop. You can bop, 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 bop. Wait. My guy. You can bop if you want to. You can leave our friends behind. But if your friends don't bop, and if they don't bop, then there are no friends of mine. The mine. You can bop if you want to. You can leave our friends behind. But if your friends don't bop, and if they don't bop, then there are no friends of mine. So we just go, bop, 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 bop if your friends don't pop and if they don't pop and there are no friends